Für den Geburtstag, da wäre ich ein bisschen nachdenklich und schaue wenig zurück. Und da ist mir das Gedicht eingefallen. Ich höre und lese aber wieder einmal davon, dass man das oder das nicht tut und machen kann, ist nicht mit den allgemeinen Regeln konform oder das, was du tust, passt irgendwie nicht in die Norm. Wer hat die Regeln gemacht, das frage ich. Und dass mir die meisten wurscht sind, sage ich. Bald von Tradition die Rede ist, höre ich, wie die Alarmglocken klingeln und spüre, wie sich die Zechen an Schuhe aufringeln. Bald bei der Mode von dem oder da so fangend, oder mit einer Krawatte oder siehst was von mir verlangen, da habe ich schon einen blöden Spruch auflogen. Kann auch schon sein, dass sie nicht lachen über den Sager. Bald die Religionen versuchen, unser Leben zu bestimmen und gern dabei die Regeln für die Liebe verschwimmen, dann rate ich dazu, lassen wir den Blödsinn lieber bleiben. Weil was im Namen Gottes passiert, das ist zum Speim. Das Mehrere, was in der Schule lernen, ist schon richtig. Aber selbst nachdenken zu lassen, war halt wichtig. Mehr Kreativität, lassen wir es echt Fehler machen, war wichtiger wie manche komplizierten Sachen. Du musst auf die Leute zugehen, in die Augen schauen. Sind oft Arschlöcher dabei, da musst du schon trauen. Menschenkenntnis kannst du aber nur über den Weg kriegen, nicht von den sozialen Medien, wo sie überall verbirgen. Weil du dann tief reinschaust, das war der Sinn, wurscht, bei der oder die und ganz tief drin, du bist gar nicht so viel aber mit deinem Bemühen, du brauchst dich nicht schwach und minderwertig fühlen. Geh andere Weg, mach eigene Fehler, trau dir. Pfeif drauf, bei dir sagt, pass auf, da schau dir. Es ist dein Leben, die Verantwortung liegt bei dir, da schaust du in der Früh gerne einen Spiegel, denk ich mir. Du kannst es eh nicht recht machen, drum nimm's leicht, du musst das Gefühl haben, dass es gut ist und das reicht. Ein bald mal auf unseren Weg durch ein Leben Fehler machen, fang einfach nochmal an, schau zurück, wirst drüber lachen. Selbst wenn du so gut warst und übers Wasser laufst und es ohne unterzugehen über die Meeresoberfläche schaffst, ist ganz sicher, dass irgendwo ein Spinner oder Neider geht, der bis steppert zum Schwimmer übers Wasser schreit. Das waren so meine Überlegungen. Vierte.